Unverschämtheit! Beratung im Laden, Kauf im Internet, Düsseldorfer Geschäft greift knallhart durch. Express, da kam dieser Artikel. Das Problem ist schon länger bekannt. Kundinnen und Kunden lassen sich im Laden beraten und bestellen dann im Internet. So eine Sauerei. Kunden bestellen im Internet und haben sich im Geschäft beraten lassen. Unglaublich! Ein Geschäft will sich das jetzt nicht mehr bieten lassen und verhängt bei Beratungsklau Hausverbot. Im Internet einkaufen, das ist nicht nur äußerst bequem, da man die Sachen bis zur Wohnungstür geliefert bekommt, sondern meistens auch deutlich billiger als im Geschäft. Einziges Manko, die fehlende Beratung, falls man sich nicht ganz sicher ist, welches Produkt man denn nun bestellen soll. So, der Artikel geht noch so weiter. Ich habe ihn nicht selber gefunden, jemand aus der Community hat ihn mir geschickt per Instagram, Direktnachricht, vielen Dank dafür. Und ich schüttel da einfach nur den Kopf. Das ist so traurig, so unfassbar traurig. Und guckt euch das Bild an, wie stolz dieser Mann ist in seinem Einzelhandelsgeschäft, wenn er da abgelichtet wird. Und er ist stolz darauf, dass er Kunden Hausverbot gibt, die nach einer Beratung nicht bei ihm kaufen, sondern im Internet. Hausverbot für Kunden, die im Internet recherchieren, dann zu ihm in den Laden kommen, weil sie noch Fragen haben, und dann doch im Internet bestellen. Oh Mann, der deutsche Einzelhandel hat so gelitten unter Corona. Zwangsschließungen durch irgendwelche politischen Maßnahmen. Das ist echt traurig. Und viele haben auch nicht mehr aufgemacht. Und die wieder aufmachen, haben von Subventionen gelebt und kommen nur schwer wieder in Tritt. Und jetzt gibt es Kunden, die ins Geschäft kommen. Also erstmal, jeder Einzelhändler muss sich doch freuen, wenn ein Kunde ins Geschäft kommt. Ein Kunde kommt ins Geschäft, dann musst du ja schon was richtig gemacht haben. Der Kunde lässt sich beraten, das heißt, er vertraut dir. Er vertraut dir als Händler, als Verkäufer und sagt, erzähl mal. Und dann geht der Kunde mit seinem Smartphone online und vergleicht. Und das ist so einfach. Du hast 10.000 andere Anbieter in deiner Hosentasche und kannst mit 10.000 anderen vergleichen, ob es sich lohnt, online zu kaufen oder lieber in diesem Einzelhandelsgeschäft, wo du schon bist. Ja, und dann gibt es eben Anbieter, die haben nicht die Kosten eines Ladenlokals. Die müssen keine Mitarbeiter bezahlen. Die haben einfach nur einen Online-Shop, dort stellen sie Produkte ein, sie kaufen die zum gleichen Preis ein wie der Einzelhändler, aber sie verzichten auf eine üppige Marge, sie brauchen sie auch nicht, weil sie sagen, ist alles digital und da habe ich kaum Kosten. Und dann bieten sie die Ware halt günstiger an. Und der Kunde, der Konsument kann jetzt entscheiden, wo er kauft. Und natürlich gibt es viele Kunden, die sagen, ja, der Laden ist nett. Ja, der Laden hat die Ware auch verfügbar. Ja, die Beratung war auch in Ordnung. Aber ich kann irgendwie 10, 20, 30, 50% sparen. Also das ist es mir nicht wert, hier 50% mehr zu zahlen als online. Außerdem, dann muss ich die Ware nicht mit mir rumschleppen. Ich bekomme sie bequem nach Hause geliefert. Ich habe keinen Zeitdruck. Es reicht auch, wenn ich 2, 3 Tage warte. Der Kunde kommt ins Geschäft. Als Händler hast du viel richtig gemacht. Und jetzt, bitte entschuldigt die Ausdrucksweise, aber ich habe kein besseres Wort. Jetzt sind die Verkäufer und Einzelhändler zu dämlich, den Kunden abzuschließen. Sie sind zu dämlich, den Sack zuzumachen. Sie gehen lieber in den Opfermodus und sagen, die bösen Kunden machen Beratungsklau. Aber das lassen wir uns nicht gefallen. Und deswegen gibt es jetzt Hausverbot. Genau, Hausverbot. Also hat Corona nicht gereicht? Hat Corona nicht schon so viel Schaden angerichtet?
Also nochmal, es ist ja nicht das Virus, sondern es sind die Maßnahmen der Politiker zu dem Zeitpunkt, ne? Das wir nochmal richtig verstehen. Aber hat das nicht gereicht? Muss jetzt noch nachgelegt werden wegen verkäuferischer Unfähigkeit, diese Kunden auch noch zu vergraulen? Verkäuferische Unfähigkeit. Und ich weiß, wovon ich spreche. Aber das Spannende ist ja, auf meinen Seminaren sehe ich keine Einzelhändler. Keine Ahnung, 1%, 2% Einzelhändler? Weil Einzelhändler von sich aus oftmals sagen, wir können schon gut verkaufen. Wir kriegen Produktschulungen von Herstellern. Wir haben Berufsschule, in der Berufsschule haben wir Verkaufen gelernt. Wir brauchen keine Seminare. Und auch nicht so teure Seminare, mehrere tausend Euro für ein Seminarticket. Ja, und dann lese ich sowas. Und jedem Einzelhändler, der sich aufregt über Beratungsklau und der dann Kunden ein Hausverbot erteilt, wünsche ich, dass er so schnell wie möglich in die Pleite reinfährt. Weil er hat es verdient. Er hat es volles von verdient. Du entwickelst dich nicht weiter in deinen verkäuferischen Fähigkeiten und gehst in Modus, bösen Kunden, die vergleichen mit ihrem Handy. Vor 10 Jahren gab es das noch nicht. Da war die Welt noch gut. Alter Falter. Ich glaube, das ist das emotionalste Video, was ich je aufgenommen habe. Aber es ist einfach so dämlich. Es gibt, ich will nicht sagen, dass sie einfach ist, aber es gibt eine ganz klare Verkaufstechnik, mit der ich persönlich dafür sorge, egal in welchem Einzelhandelsgeschäft, dass 9 von 10 Kunden in so einer Situation bei mir kaufen. Ich behaupte, 9 von 10 Kunden gehen nicht raus. Wer schon mal bei mir im Seminar war, wer meine Online-Kurse gekauft hat, weiß genau, wovon ich spreche, von welcher Verkaufstechnik. Und der kann das komplett nachvollziehen. Er kann sofort nachvollziehen, stimmt. 9 von 10 mache ich den Sack zu. Egal, ob der Wettbewerb 50% günstiger ist. Egal, ob du es online bequem bestellen kannst und du kriegst es geliefert. Es ist nicht die Digitalisierung. Es ist nicht der böse Wettbewerb. Es sind nicht die günstigen Preise. Wir verlieren Aufträge an bessere Verkäufer. Und das sind keine Verkäufer. Das sind Dilettanten. Und jeder, der sich jetzt irgendwie angesprochen fühlt, weil er sagt, Dirk, so kannst du doch nicht. Doch, kann ich. Wenn ihr als Einzelhändler in die Pleite reinrutscht, weil ihr meint, dass digital und online euch das Geschäft wegnimmt, habt ihr es nicht anders verdient. Wie lange gibt es das Smartphone jetzt? 10 Jahre? 11 Jahre? Und ihr habt 11 Jahre lang euch keine Gedanken darüber gemacht, was möglicherweise Gegenstrategien sind, was Antworten sind auf neue Fragen? Ihr macht immer noch das Gleiche. Ihr habt ein Ladengeschäft, ihr stellt Ware hin, ihr gebt Fachwissen weiter und das war's. Und das war's. Und jetzt guckt doch mal, jetzt gibt es Menschen, die im Internet recherchieren und die unsicher sind, und die kommen ins Geschäft. Die kommen da, die sind da. Die kommen doch nicht, weil es draußen regnet, weil die auf den Bus warten oder weil sie einsam sind. Die kommen, weil die einen Bedarf haben. Und du könntest den Bedarf decken mit der Ware, die da ist. Du hast die Ware sofort verfügbar. Der Kunde kann innerhalb von einer Minute seinen Bedarf gedeckt bekommen. Und dann bist du unfähig, den Sack zuzumachen. Alter Falter. Null Mitleid. Peinlich. Peinlich. Und ich hoffe, dass die Kunden das Verhalten quittieren, indem sie in solche Geschäfte nicht mehr reingehen. Und für alle, die jetzt gerade wach geworden sind, weil sie sagen, boah, mir geht das genauso. Ich habe auch das Problem, dass ich gegen Online verliere. Ich habe auch das Problem, dass ich gegen günstigere Preise verliere. Ja, was tust du denn dagegen? Hast du dich damit mal ein bisschen beschäftigt? Hast du dich mal weitergebildet in diesem Bereich? Macht vielleicht Sinn. Meine Kunden, mit denen ich arbeite, stellen sich die Frage nicht.
Wenn die das Video sehen, sitzen die mit einem breiten Grinsen genau davor, weil sie sagen, ich weiß genau, wovon Dirk spricht. Und es ist so einfach, es ist so naheliegend, aber es muss dir einmal jemand erklären. Aber wenn du natürlich die ganze Zeit in deinem Laden stehst und die Ware bewachst und unfreundlich und unfähig bist, dann geh unter. So, und jetzt prangere ich die unfähigen Leute an im Einzelhandel. Als guter Verkäufer erwartest du von mir, dass ich jetzt eine Hilfestellung gebe. Erste Hilfestellung ist Umsatz extrem. Dort gehen wir 4 Stunden lang genau auf diese Verkaufstechnik ein, von der ich hier spreche. Umsatz extrem ist ein 3-Tages-Seminar. Alle Informationen dazu findest du unter diesem Video. Bestseller Training findest du hier und ist unser umfangreichster Online-Kurs. Dort findest du auch die Antwort auf diese Problemstellung. Bestseller Training. Und hier findest du meine letzten Erlebnisse während Corona im deutschen Einzelhandel.